So, ich sag mal herzlich willkommen bei Gut Fußberg. Wir haben heute wieder einen Gast und zwar den Rolf Even von der Lagerfeuer-Kochschule Ruppichteroth. Und ja, du hast ja schon was vorbereitet. Wir machen jetzt auch Ich habe schon mal was vorbereitet, genau. Genau, ne? Ich wollte Zimtwaffeln machen heute im Feuer mit dir. Ja, das klingt gut. Das passt ja auch zu Weihnachten. Ne? Wir haben ja Ja, kurz vor Heiligabend so gefühlt. Ja? die Anzeichen verdichten sich, ja. Bei 10 Grad. Ja. Nee, Genau. super. Dann erzähl mal, was machen wir? Ja, ganz simples Rezept. Butter, Mehl, Zucker, natürlich Zimt, bisschen Kakao, Eier, klar. Und was ich dabei habe, ist halt hier dieses Waffeleisen, Ja. Zimtwaffeleisen, sieh mal, schön mit Wow. Mustern drin. Das, Und hinter uns ist der Feuer schon an und da backen wir die jetzt dann gleich hier im Waffeleisen aus. ja, super. Ich bin gespannt. Aber Ja, das ist genau. wirklich ein Schätzchen. Also Das ist ein Schätzchen, ja. Das hat sein Alter und ja, war schon ein paar Mal in Betrieb, funktioniert. Gut, gucken wir mal. geht auch nichts dran kaputt. Ne? Schwerlich. Müssen wir aufpassen, dass wir es nicht verschweißen im Feuer. Aber es braucht halt ziemlich Power im Feuer. Ja. Also wir müssen wahrscheinlich gleich nochmal nachlegen, aber der Teig braucht ja auch ein paar Minuten, dass er ruhen kann. Von Ja, daher, wunderbar. Ne? Alles klar. Top. Gut. Ja, alles was wir brauchen. Also ich habe hier die Butter schon drin. Ja, Die habe ich mir ja im Feuer, deswegen nehme ich gerne diese Schüsseln, nicht diese Kunststoffschüsseln, da sind dann nachher immer Löcher Ja. drin, wenn du damit am Feuer bist. Vorteil ist, kann ich ans Feuer stellen und Butter weich werden lassen, das habt ihr jetzt gemacht. Und was wir brauchen, sind 500 Gramm Mehl. So, was heißt das sind eigentlich? 521 Gramm. Sehr gut. Also Genau. Lagerfeuer-Kochschule, ne? Ja. Für die dich jetzt noch nicht kennen, also viele könnten dich ja schon kennen, weil du schon mal bei uns warst, Ja. auch in diversen Kochsendungen. Ja, was machst du denn mit deinen Lagerfeuer-Kunden sozusagen? Ja, Lagerfeuer-Kochschule. Wir kochen im Lagerfeuer. Ja, Ne? Also im Feuer, über dem Feuer, unterm Feuer, neben dem Feuer, in der Glut. Und das beginnt mit dem Dutch Oven zum Beispiel, der ziemlich in Mode gekommen ist. ja, Machen wir Dutch Oven Rezepte. Auch der wird eingegraben, in die Glut gestellt, über das Feuer gehangen. Schmorrezepte, schnelle Rezepte, One-Pot-Geschichten, ganz archaische Sachen. Und dann natürlich richtig archaisch auch Lagerfeuer kochen. Das heißt mit Stein, mit Erde, ja. im Erdmantel, im Teigmantel. Es wird in die Glut eingegraben. Und das alles wirklich. Hühnerangriff. Das Huhn kriegt schon Angst. From scratch, also ohne jede technischen Hilfsmittel, sondern nur das, was in der Natur da ist. Ne? Ja. Steine, Holz, Erde, Gras, Moos, diese Dinge kommen da zum Einsatz. Und wir garen dann Fisch, Fleisch, Gemüse und machen schöne Rezepte daraus. Ja, an eins erinnere ich mich, und zwar haben wir zusammen mal gemacht, Hähnchen aus der Feuergrube. Und das fand ich Genau. ganz grandios. Das war wirklich, Genau. ja, Die Feuergrube ist eine der ältesten Garmethoden. ja, Und ist so eine Kombination aus Braten und Dampfgaren. Das hast du ja gemerkt, ne? Also Steine rein, Feuer drauf. Und in dem Moment, wo ich eben die Erde wieder drauf mache und das abdichte sozusagen, luftig, entsteht natürlich innen drin durch das Gras und die Kräuter, die man reinwirft, so ein richtiger Dampfdruck. Ne? Ja. Und das zieht dann durchs Fleisch. Also wir haben jetzt dann sozusagen eine Luxusvariante gemacht. Wir haben kleine Fleischstücke reingetan, schön verpackt. Aber kannst du dir vorstellen, so kann man natürlich auch eine ganze Sau, ein Lamm, Schaf, eine Ziege ich kann eingraben. ein ganzes Tier eingraben. Komplettes Tier, genau. Das ja war, hast du das schon gemacht? Ich habe einmal einen Spanferkel eingegraben, genau. Allerdings bist du da dann nicht in der Stunde mit durch, sondern das geht halt wirklich über Nacht. Ja, ach Ne? so. Also du hast eine wesentlich größere Grube, du brauchst ein bisschen mehr Steine unten. Das muss also richtig heiß sein. Und dann kommen eben Gras und Heu da rein. Und das muss dann schnell gehen, damit das nicht trocknet und verbrennt. Das kommt das Tier drauf, das ist natürlich präpariert, ausgenommen und so weiter und so weiter. Ja, Und dann wieder eingraben, Feuer drauf machen. Ne? Ja, Das ist Wahnsinn. also dann sozusagen Overnight Cooking. Ja. Da musst du Planung haben in der Essensfolge und dann machst du dir ein schönes Feuerchen, setzt dich hin, freust dich, morgen Abend gibt es einen Spanferkel oder Ziege oder was.
Ja, also kann ich sagen, also kann so ein Lagerfeuerkurs, der kann auch schon mal über ein Wochenende gehen. Nee, das, Also das hört ist sich nicht jetzt so. so an. Nee, das sind Tagesseminare, ne? Ja, Das geht hier in der Regel samstags um 10 los, bis Ja. um 18 Uhr, natürlich Open End, je nachdem wie das Wetter ist, wie die Laune ist. Ne, letztes Jahr hatten wir ja einen super schönen Sternenhimmel hier. ja, Haben wir uns nur schweren Herzens dann irgendwann Mitternacht getrennt. ja. Und nee, das sind schon Tagesseminare, wie gesagt 10 bis 18 Uhr. Und ja, ich habe die Kurse, es gibt 3 verschiedene Kurse. Es gibt erstmal, also man kann die alle unabhängig voneinander buchen. Aber ich habe das so ein bisschen aufgeräumt. Also es gibt einmal sozusagen so ein Einsteiger-Dutch-Oven-Ding. Ja, Dann gibt es Leute, die haben schon ein bisschen mehr gemacht, die haben schon schlicht Fleisch gemacht oder die haben auch schon Baked Beans gemacht, die haben auch schon mal Brot gebacken im Dutch Oven sowas. Die da einen Step weiter wollen, dann gibt es einen Lagerfeuer-Kochkurs 2. ja, Und dann gibt es einen abgedrehten, total bekloppten Lagerfeuer-Kochkurs. Wie gesagt, da ist kein Stahl, kein Gusseisen, kein nix, sondern wirklich alles nur das Feuer. nur Feuer, Stock, Stein, Erde aus. Ne? Ja, Und dann machen wir dann so Gerichte wie letzte Mahlzeit vom Ötzi nachkochen oder solche Sachen. Ne? Wo wir dann auch wirklich mit den Hilfsmitteln so arbeiten oder dann teilweise auch echt herstellen Ja, das klingt spannend. Also letzte Mahlzeit vom Ötzi hatte ich auch noch nicht. Das, müssen. Ja, genau. das klingt spannend. Ja gut, also da müssen wir jetzt natürlich einen Steinbock, den wollen wir nicht mehr jagen hier, das ist auch unter Schutz, aber gut, dann müssen wir vielleicht was von Rind nehmen oder von Hammel oder so. Ja, cool. Ja, super. So, ich guck mal, was da jetzt Sache ist hier. Zurück zu unseren Waffeln. Butter ist drin, 521 Gramm Mehl Ja, habe ich gesehen. und 193 Gramm vom Rübenzucker. Also ich sehe schon, bei der Lagerfeuer-Kochschule gibt es keine Maßeinheit. Es gibt das gute Gefühl und den Wie Geschmackssinn. man so Ja? schön sagt, to taste. To taste. Genau. Sehr gut. Gefällt Und mir. 45 Gramm Zimt habe ich mitgebracht, ein Padang-Zimt, ein wunderbares. Steht zwar 50 drauf, Wow, ich weiß aber es sind. sehr gut. Okay, Ja, ich mag das. Ich bin ja auch kein großer Koch. Ne? Also mit Maßeinheiten und so. Ja, das muss es schmecken. Genau. Deine Frau hat mir Kakao geliehen. Ja. Was soll man sagen? Esslöffel und frisch gepresste Eier. Ich hatte auch irgendwas zum Kompost. Ja, genau. besorgen, ne? Das ist Restmüll. Restmüll, dann nehmen wir hier Kompost. Wunderbar. Das ist schon auf. 4 Stück, fangen wir mal mit an. Ja. Geht schon bei der Verpackung los. Die Hühner sollten darüber nachdenken, die Schalen zu recyceln. Komm mal, ich bringe die Schalen vorbei und lass mir die wieder befüllen. Ja, es gibt ja tatsächlich, früher haben sie den Hühnern wieder gefüttert, damit die Kalk haben. Wieder aufnehmen. Ja, das weiß ich, das habe ich mal gehört. Genau. Wir machen das aber nicht, weil die sonst anfangen Eier zu fressen. Und das ist immer, Das ist immer ziemlich von Nachteil. Also, okay. So, und jetzt nehme ich mir das so ein bisschen vor. ich sehe dein Werkzeug, das ist auch handgeschnitzt. Ja? Also, Ja, das habe ich aus dem. Rustikal. Das habe ich selber gemacht. Das sieht zwar gekauft aus, aber das ist aus einem Stück Eiche gemacht. ja, Du kennst doch, wenn die Eichenstämme spalten und dann spitzen die unten an, ja. um da so Zaunfälle draus zu machen. Ne? Und diese Abschnitte, die sind perfekt um so ein Werkzeug. So, ja, kenne ich. Diese Keile. Ja, cool. Da kommen so Doppelkeile raus. Ja. Ne? Genau. Geht hier breit und so. Wunderbar. So, und jetzt sind wir soweit. Jetzt kommt das erste aller Werkzeuge zum Einsatz. Ja. Jetzt bauen wir uns das hier ein bisschen zusammen. Ja gut, am Lagerfeuer gibt es natürlich auch keinen Mixer oder keine, wie heutzutage haben die Frauen ja immer so eine 1200 € Küchenmaschine. Ja, genau. Man könnte natürlich hier einen Thermomix jetzt hinstellen. Nee, das passt nicht. Aber Also ich bin ja absolut kein Technikgegner. Ne? Also zum Beispiel, ich mag meinen Radlader, ohne den kann ich nicht arbeiten.
Nee, das ist klar. Es ist auch nicht so, dass ich bei mir zu Hause in der Küche die Erde ausgehoben habe, um eine Lagerfeuerstelle Ach so, zu machen. ja, ich habe dich ja noch nie eher nicht. besucht. Ich dachte, der Lagerfeuerkoch, der kocht auch zu Hause auf dem Lagerfeuer. Nee, das nicht. Nee, irgendwann ist auch gut. Ja. Also das ist wirklich, du machst diese Kurse und Genau. ansonsten bist du aber, ich sag mal, Ganz normaler Mensch. ganz normaler Mensch Genau. und Es gibt sogar ab und zu mal Tiefkühlpizza, muss ich gestehen. ja, die gibt es bei mir auch. Ich darf Genau. gar nicht, Und ach, doch, danach nicht freue ich mich wieder auf was Ordentliches. Doch, wir sind ehrlich, ich esse auch ab und zu mal eine Tiefkühlpizza. Das Ja. ist so. Jo, es ist sehr kalt. Die aufgewärmte Butter ist wieder fest Ja, geworden. sonst musst du, wir haben ja ein Feuer an, wir können das ja theoretisch den Teig mal kurz anwärmen. Aber ich muss gestehen, Boah, ey. ich Das liebe. Mehl saugt sehr. Ich glaube, ich brauche noch was Flüssigkeit. Ja, Ich hole mir jetzt hier noch ein Ei. sehr gut. Mit Federn. Ja, die gibt es gratis dazu, die bei den Eiern, Ja. die Federn. Watch. Ansonsten helfen wir gleich mit etwas Milch nach. Aber gar so flüssig wie jetzt zum Beispiel bei einem Herzwaffelteig oder so soll der gar nicht werden. Also der bleibt Ja. schon etwas fester. Das sind jetzt so Oblatenwaffeln werden das, Nee, ne? das sind dann nachher die ganz klassischen viereckigen Zimtwaffeln. Ja, okay. Ne? Die haben auch den besten Geschmack, wenn sie ein bisschen gereift sind, also nicht direkt frisch essen aus dem Waffeleisen raus, sondern der Zimt ist ein Aroma, das noch mal ein bisschen gewinnt bei der Waffel, wenn man es abkühlen lässt. Tatsächlich. Ne? Die anderen Aromen auch, also Vanille zum Beispiel ja auch oder Tonkabohne. Es gibt andere Waffelrezepte, da ist Tonkabohne drin. Also das bergische Waffel, natürlich frisch, heiß. Ja. Also ich bin sehr gespannt. Ich bin ein Waffelfan, also besonders, also Ja. ganz klassisch, ne? Waffeln mit Kirschen, was halt jeder so Sicher. kennt, ne? Also Ja, was wir jetzt neulich gemacht haben, ne? genau. Da hatten wir ja diese Superkirschen von euch. Die hatten ja eine Farbe, das war ja absoluter Wahnsinn. Ach so, ja, Richtig stimmt. purple. Du hast ja nicht mehr von den Händen Richtig. losgekriegt. Ich erinnere mich, ja. Wahnsinn, ja. Ja, da hatte ich ein paar Tage von. Ja, auch nicht mit Sandseife oder so abgekriegt. Also Nee, das habe ich gar nicht. Ja. Das trage ich ja mit Stolz. Patina. Dass ich ein Lagerfeuerkoch. Sowas trage ich mit Stolz. Ja. Ja, und wenn du jetzt nicht am Lagerfeuer stehst, was machst du denn sonst? Ja, also mein Hauptberuf, das hier ist ja sozusagen einer meiner Berufe, kleiner Teil. Aber in der Hauptsache bin ich Kommunikationstrainer Ja, und werde von Unternehmen gebucht, um im Bereich Marketing und Produktentwicklung Ideenworkshops zu moderieren. Also ich bin Kreativtrainer, kreativer Kommunikationstrainer. Ich unterstütze dann die Unternehmen bei Ideenfindung, bei der Produktentwicklung. Dabei geht es sowohl um die Teambildung, um die Kommunikation im Team, aber ich mache natürlich auch methodische Vorschläge, welchen Kreativitätstechniken man arbeiten kann. ja, Ja, und das ist so ein bisschen die Schnittstelle hierher. Ne? Also wenn man dann den Seminarraum verlässt und nicht mehr mit einer Moderationswand redet, sondern draußen ist in der Natur und auch mit den Fingern wieder ein bisschen was macht, dann zeigt einfach die Erfahrung, und es schließt sich natürlich auch auf natürliche Art, dass man dann eben einfach auf andere Ideen kommt. So. Ja. Und das ist eben häufig gefragt. Ne? Und das ist mein Fachgebiet. ja, cool. Also Neudeutsch Trainer oder Coach. Trainer und Coach, genau. Ja, Und dazu gehören dann diese sogenannten multisensorischen Methoden. Und das heißt also alle Sinne Ja. auf Deutsch. Und ja, eine Spezialität dabei ist dann bei mir auch der Feuerlauf. Das heißt, ich mache mit den Leuten Kreativitätstraining und ganz nebenher fällt dann sowas ab wie barfuß über glühende Kohlen gehen oder in Scherben springen, so ein ganz abgefahren. das ist ja nicht mein Ding, Scherben Das ist, springen. nee. Hast du schon mal ausprobiert? Nee, ich bin tatsächlich diese Woche in eine Reißzwecke getreten mit richtig Ja, das Kabums reicht. und Das reicht. aber hinten in den Fußballen. Also es war Ja. aushaltbar, Ja, war aber nett. ich musste sie wirklich mit Kraft rausziehen. Also Ja, du hast doch einen kleinen Sohn ja. und wart mal ab, wenn Lego überall rumliegt.
Ja, das Lego-Ding kenne ich auch, aber ich denke, also Scherben stelle ich mir noch schlimmer vor. Ja? Ja, es ist ja nicht so beim Scherbenlauf oder Scherbensprung, dass da eine Scherbe liegt, sondern da wird richtig so ein Bett, Scherbenbett ne? Ja. Ausgebreitet. Und damit ist das jetzt dann nicht so punktuell so, sondern viel eher noch beim Scherbenlauf als beim Feuerlauf so, dass es wirklich sozusagen so eine Art Angstgegner ist. Ne? Also das ist im Grunde in dem Moment, wo du es dir vorstellen kannst, nur das zu schaffen, so ein Hauch, sagen wir mal so 40:60, 60% Schiss, 40% Mut, das reicht, um so einen Scherbenteppich zu bezwingen. Und das kann schon nochmal in so einer Situation, wo es wirklich um was geht, ein Booster sein. Das heißt, Kreativität, die Leute gehen dann eben offener und offensiver auf Probleme zu, auf Themen los und sind sozusagen ermutigt, ein bisschen mehr neue Wege zu gehen, alte Sachen zu hinterfragen und auch so wie man so schön sagt, selbstgesteckte Grenzen eben mal auch ein bisschen nochmal unter die Lupe zu nehmen. Ja. Ne? Genau. Also das heißt, im Prinzip ist ein Mentaltraining, du bereitest jemanden darauf vor, Genau. du springst jetzt aus welcher Höhe, ein halber Meter, So, Meter, vom Tisch. vom Tisch in Scherben, das ist ja schon gewaltig, also ich sag mal, wenn ich wiege 75 Kilo, Oh, das scheppert. das scheppert richtig, Ja. ne? Splattert es ganz gut durch den Raum. Ja, und fließt Blut? Nein. Dann haben wir was falsch gemacht. Ja, dafür bräuchst du keinen Mentaltrainer. Ja, okay, Das aber schaffst du alleine. das mit der Glut kann ich mir noch eher vorstellen, für mich persönlich jetzt. Aber Ja, das hast du ja auch gesehen. Haben wir ja neulich hier gedreht. genau, das haben wir einmal hier gemacht, ne? Da war ich nur als Zuschauer, aber das fand ich schon. Ja, also wir haben schon mal, also zum Verständnis für die Zuschauer und Zuhörer, der Rolf hat schon mal einen Feuerlauf hier gemacht, mit Scherben noch nicht, aber halt diverse Kurse machen wir hier mit dem. Und man kann auch über die Lagerfeuer-Kochschulenseite kann man ihn buchen, ja. Und viele Genau. Veranstaltungen sind halt bei uns. Genau. Und deswegen habe Das ich war das. für ZDF Neo. Ne? Ach, der Feuerlauf, ne? Der War Feuerlauf. ja. Genau. Zeig doch mal gerade den Teig. Der ist jetzt hier. So gut, wie man das bei der Kälte jetzt hinkriegt. Ja, Also ist man doch top. sieht, die Butter fließt nicht mehr so ganz. Aber so ist das, ne? So ist das dann aber auch auf den Kursen. Also das ist kein, wie soll ich sagen, also es lebt natürlich vom Mitmachen, selber experimentieren und wir wollen was lernen. Und beim Lernen macht man halt auch mal Fehler oder es läuft nicht so wie geplant. Aber ein Lagerfeuerkoch, der sich nicht zu helfen weiß, ist keiner. Ne? Ja. Also da muss man dann schon Ja. irgendwie mal, das ist nicht wie ein gewohntes Rezept zu Hause in der Küche kochen, sondern da verbrennt auch mal was, da bleibt auch mal was roh. Da schmeckt es nicht so wie erwartet oder es ist auf irgendeine andere Art und Weise verblüffend. Ja, und das ist halt nun mal halt auch das Spannende an einem Lagerfeuerkochkurs. Ne? In der Regel kommt es hin. Also wo ich probieren durfte, war immer sehr lecker, muss ich sagen. Ja, das hat einfach auch damit zu tun, dass man selbst wenn man dasselbe Rezept, was ich zu Hause koche, und wenn das Nudeln Bolognese ist, wird auch im Lagerfeuer einfach anders. Du hast andere Temperaturen, du kannst bei ganz anderen Temperaturen Fleisch anbraten, das hast du zu Hause einfach nicht. Wir haben hier eine Menge Auswahl auch an Wildkräutern und Wildgemüsen. Da rennen wir hier mal über die Wiese und finden tolle Sachen, die wir mit reintun können. Und dadurch kommen einfach auch andere Aromen zustande. Ja. Das ist halt Also so richtig so. du hast halt ganz andere Geschmäcker, ne? Also die Genau. man einfach so nicht kennt. Richtig. Was ich halt immer mag, sind echte Lebensmittel, ne? Also nichts Richtig. Verarbeitetes und Richtig. das kommt ja bei dir nicht vor im Kurs, dass da. Nein. Also es gibt ein paar Sachen, die produzieren wir vor, aber dann handelt es sich auch um Prozesse, die auch seit Jahrhunderten, vielleicht seit Jahrtausenden ganz sauer einlegen zum Beispiel. Ja, okay. Konservieren mit Salz, trocknen. Ja? Wenn wir eine Soße machen und haben einen Beef Jerky, das so trocken geworden ist, dass du mit dem Hammer an die Wand nageln nicht mehr kannst, kommt mit in die Soße rein, gibt einen ganz anderen Geschmack. Also ein Beispiel Dörrfleisch, ne? Heute sagen wir Beef Jerky. Ja. Oder getrockneter Fisch. Also trocknen, salzen, pökeln, einlegen. Das sind so die zulässigen Vorbereitungen, Ja. Ne? Um Ja gut, Sachen haltbar sprengt zu das den machen. Zeitrahmen einfach. Geht ja Ja, gar das nicht. bringe ich damit. Also sauer einlegen dauert seine Wochen. Aber das sind halt alles Vorproduktionen, die wir dann haben
für eine bestimmte Soße oder sowas oder für bestimmte Effekte. Ich denke, das geht schon okay, weil das halt auch die Methoden waren, die Ötzi zum Beispiel auch verwenden kann. Also Ja. Sachen, die man eben seit Jahrtausenden kennt. Ne? Ja. Übrigens wusstest du, dass man heute davon ausgeht, dass das Kochen am Lagerfeuer erst zu unserem Boost in unserer Kulturgesellschaft geführt hat? Kann ich mir vorstellen. Also wissen Ja. nicht, aber ich dachte, weil Ja, einfach es war sonst so eine gegenseitige Entwicklung. ist man ja roh. Die durch das Kochen und durch die Verarbeitung von Lebensmitteln, also zum Beispiel Getreide oder Fleisch, war für die menschliche Entwicklung auf einmal schlagartig sehr viel mehr Energie einfach da, weil der Körper die Energie sehr viel besser verwerten konnte. Und damit konnte erst das Gehirn beim Menschen größer werden. Also man sieht Okay, einen ja. zeitlichen Zusammenhang zwischen dem Entwickeln von Kochen, von dem Garen von Lebensmitteln und der Entwicklung der Gehirngröße. Und Entwicklung von Gehirngröße brachte dann wieder. Das heißt, wir müssen aufpassen, wenn jetzt die Affen im Zoo anfangen Feuer zu machen, dann sind sie kurz vorm Dann Ausbrechen. sind wir kurz vor einer Mutation. Das, Genau. Was aber bis heute, was ich auch interessant finde, wenn man so in die Literatur guckt, bei den Ethnologen oder Archäologen und so weiter, was man bis heute nicht wirklich erklären kann, ist, warum es in fast allen Kulturen auf dieser Welt so ist, dass die Frauen in der Küche stehen. Und es spielt überhaupt keine Rolle, ob es ein Matriarchat oder Patriarchat ist, also Frauen stehen in der Küche. Männer kochen auch, aber dann beim Fest für die Gemeinschaft, Ja. aber so dieses tägliche Kochen für die Familie liegt in der Hauptsache immer bei den Frauen. So. Das ist- Keine ja, das Ahnung, warum das so kurios, ja. ist. Zu dumm. Ich meine, in deinem Fall kann ich es mir vorstellen, weil du hast ja wirklich die Hacken voll Arbeit hier auf dem Hof. Hallo. ja, gut, wir stellen gerade um, ne? Also wir kriegen jetzt noch Also. mehr Mitarbeiter und Ja, also wir schön. wollen jetzt also nochmal mehr Zeit mit den Kindern verbringen und so. Das, Ja, wichtig. die sind ja nur einmal klein, sagt man ja so, ne? Genau. Und ich glaube, ich kann hier noch lange drauf rumdrücken, aber das ist so wird nichts, kalt ne? geworden. Nee, dann würde ich sagen, heizen wir das Feuer nochmal richtig ein. Ja genau, ein Kaffee wäre jetzt schön. Ja, Hör mal, ich habe